Guten Tag und willkommen. C'est l'heure de Zollfrei, libre de douane, pour tout savoir sur l'actualité du bas de Württemberg. Et cette semaine, c'est confetti et cotillon. Et oui, que ce soit en Suisse, en Alsace ou en Allemagne, le carnaval bat son plein. Baden TV était à Ettlingen en immersion. Isabelle Joyon vous fait vivre l'ambiance. Au cœur de l'événement, vous verrez, ce n'est pas triste. Hello, es ist 14:11 Uhr, der Umzug hier in Ettlingen hat pünktlich begonnen. Hinter mir geht es auch schon los. Ich wünsche Ihnen ganz viel Spaß. Ich habe gehört, der Oberbürgermeister in Ettlingen läuft hier persönlich mit und da überfallen wir ihn auch einfach mal. Hallo Herr Arnold, Sie laufen auch mit hier beim Umzug in Ettlingen. Für Sie Tradition, das gehört dazu? Viel, es ist Heimat, Brauchtumspflege und eine wunderschöne Veranstaltung. Gefällt Ihnen gut die ersten paar Meter? Macht vor allem Spaß, mal so richtig auf die Pauke zu hauen. Wie gefällt es in Ettlingen? Ist gut? Ja, geil, absolut geil. Die Leute machen einfach mit. Was ist denn mit dir los? Magst nimmer? Aber warum denn? Sind die alle so gemein? Ja. Aber was machen sie denn? Oh, wollen wir ein bisschen tanzen? Vielleicht geht's dann besser, ja? Ein bisschen tanzen. Geht's jetzt besser? Okay, ja. Tschüss. Nein, nicht mit mir. So war das nicht ausgemacht. So war das nicht gemeint. Nee, so war das nicht gemeint. Nein. Da, wo kommen Sie denn her? Wir kommen aus Farnhalt. Da haben Sie was Leckeres mitgebracht. Wollen Sie einen Schluck Wein trinken? Ja, ist das ein guter? Ja, ist bei uns aus dem Rebland. Ja? Super, und das machen Sie traditionell immer? Jawohl, machen wir. Ich hab da schon Lippenstift. Vom Ettlinger Faschingsumzug, aber die närrische Zeit ist noch lange nicht vorbei. Morgen geht es nämlich in Karlsruhe weiter. Bis dahin, hello! Le carnaval, on l'aime ou on le déteste. La grippe, elle l'adore. Quoi de mieux pour propager un virus qu'une foule compacte? Alors, pendant que les plus résistants s'éclatent encore sur les différents carnavals de la région, d'autres sont cloués au lit. La grippe n'a pas de frontières et n'épargne pas non plus le bas de Württemberg. Une région particulièrement touchée, Baden TV est allée prendre la température. Même si les nez ne coulent pas encore, qui a mis le pied dans un tram les derniers jours a bien senti la vague de grippe qui court actuellement. Sur la S1 aujourd'hui, les arrêts maladie se sont multipliés. Il manque d'ailleurs un tram. En coulisses, les responsables jonglent avec le personnel restant. Wir haben im Augenblick einen Krankenstand, der ist bei den Kollegen der AVG bei rund 17%, bei uns beträgt er 20%. Das ist eine Situation, die können sie halt nicht mehr abfangen. Ich meine, wir sind schon darauf ausgelegt, dass wir auch gewisse Krankenstände damit leben und arbeiten können, ohne dass der Kunde merkt. Aber bei so einer Grippewelle, wie wir sie jetzt haben, das können sie nicht mehr auffangen. La grippe version 2015 plus violente qu'en 2014? Oui, répondent les spécialistes de la santé de Karlsruhe, mais pas plus inquiétante. Es ist eine typische Grippewelle. Es ist offensichtlich eine Grippewelle dieses Jahr doch mit relativ vielen Erkrankten. Aber es ist jetzt über die vielen Jahre hinweg gesehen keine völlig ungewöhnliche Grippewelle. Le trafic urbain n'améliore malheureusement pas les choses. Les personnes saines s'assoient à côté de personnes tremblantes, sans autre solution. Les experts ont cependant quelques trucs pour tenter de combattre la maladie. Wir alle wissen, wie oft wir uns dann ins Gesicht greifen. Das geht ganz schnell. Deswegen häufiges Händewaschen ist eine der sinnvollsten Maßnahmen dagegen. Und jetzt zum Höhepunkt der Grippesaison ist es natürlich so, dass immer dann, wenn ich mich in Menschenmengen begebe, habe ich natürlich auch ein höheres Risiko. Also wenn ich da jetzt wirklich ängstlich bin oder vielleicht gar eine Krankheit habe, bei der die Grippe besonders gefährlich ist, dann sollte ich jetzt zu der Zeit Menschenansammlungen meiden. Le point culminant de la grippe semble être désormais atteint. La question est de savoir maintenant quand est-ce que l'épidémie va se tarir. Les automobilistes peuvent se réjouir, ils pourront à nouveau emprunter le tunnel Grossinger. Un tunnel en travaux depuis le 9 octobre dernier. 6 mois de travaux pour le sécuriser, coût total 7 millions d'euros. Baden TV est allé jeter un coup d'œil à ces nouvelles installations avant sa réouverture le 9 mars prochain.
7 millions d'euros, c'est ce qu'a investi l'État dans l'aménagement du tunnel Gröttinger. Des travaux indispensables à la sécurité des automobilistes. De nouvelles technologies ont été installées un peu partout. À partir de mars, le tunnel fonctionnera tout seul. Des panneaux lumineux s'animent selon les besoins. Les barrières réagissent en fonction des embouteillages et le tunnel sait quoi faire en cas de feu. 10 000, c'est le nombre d'informations que nous donne cette centrale. Es gibt verschiedene Ereignisse, auf die der Tunnel reagiert. Beispielsweise, wenn jemand in die Nothaltebucht ausfährt, sind dort Schleifen integriert, die dies sofort feststellen. Dann läuft ein ganz automatisches Programm ab. Das heißt, der Tunnel geht in einen sogenannten Voralarm. Die Ampeln an den Tunnelportalen gehen auf gelb blinken. Die Geschwindigkeit wird reduziert auf 40 Stundenkilometern auf allen Wechselverkehrszeichen, die im Tunnel installiert sind. Und das Ereignis selbst wird über eine Videoübertragung bei der Feuerwehrzentrale aufgeschaltet. Depuis octobre, près de 40 personnes travaillent au quotidien à la protection contre les incendies. Au total, 6 nouveaux ventilateurs ont été installés, les conduites d'aspiration doublées. 100 mètres carrés par seconde peuvent ainsi être aérés. Wir haben hier im Tunnel in der gesamten Länge ein Kabel liegen, ein sogenanntes Brandmeldekabel, das auf Wärmeänderungen reagiert. Damit kann auch die genaue Lage des Brandes dann erkannt werden. Und wir haben zusätzlich noch sogenannte Sichttrübungsanlagen. Das heißt, wenn eben Rauch aufsteigt, ist dann die Sicht nicht mehr in vollem Umfang da und der Brand wird dann ebenfalls festgestellt. Und je nachdem, wo der Brand stattfindet, wird dann ein bestimmtes Programm abgespielt, wo dann die Luft abgesaugt wird. 6 mois, c'est la durée des travaux, durée pendant laquelle le tunnel était fermé. 6 longs mois pour les automobilistes. Une fermeture dans les faits courte qui a exigé discipline et coordination. Le 8 mars prochain, le tunnel rouvrira. Les intéressés pourront découvrir les nouvelles installations. Il faudra en revanche attendre le 9 mars pour que les automobilistes puissent à nouveau emprunter le tunnel. Merci de nous avoir suivis. Pour plus d'informations, ça se passe sur alsace20.tv et baden-tv.com. Moi, je vous dis à la semaine prochaine. Tchuss!